Walter Jewellen Rees war ein britischer Schauspieler. Leben Rees besuchte die King Edward School in Birmingham und das Cable College der University of Oxford. Anfang der 1920er Jahre absolvierte er eine Schauspielausbildung an der Royal Academy of Dramatic Art in London. Rees arbeitete anfangs als Privatlehrer und war nicht Vollzeit als Schauspieler tätig. Sein professionelles Theaterdebüt gab er am Appiah Theater in Nottingham als Polizeiinspektor in dem Theaterstück The Joker von Edgar Wallace. Er trat in sogenannt Repertory Theaterproduktionen in Newcastle, Whitley Bay, Cardiff und Leeds auf. Im September 1932 erfolgte sein London-Debüt am Embassy Theater in Swiss Cottage in dem Kriegsdrama Miracle at Fadon von Hans Klamberg. Am Arzt-Theater und am Westminster-Theater spielte er die Rolle des Carrington in dem poetischen Schauspiel Adel Eye von Dorothy Massingham. Er wurde dann festes Ensemble-Mitglied der Greater London Players. 1935 spielte er am Comedy-Theater in London, 1936 am Strand-Theater als Malinov in dem Theaterstück Judgment Day von Elmar Reis. Nach dem Zweiten Weltkrieg hatte er Theater-Engagements am Oxford Playhouse in The Public Prosecutor von Georgi D. Z. H. Garof. In den 1960er und 1970er Jahren trat er es am Lyric-Theater in Hammersmith auf. Am Old V. E. C. Theater in Bristol spielte er den Polonius in Hamel E. Am Theater Royal und am Haymarket-Theater in London spielte er den Bischof von Buenos Aires in Fritz-Hochwälder-Schauspiel Allestrong Are Lonely. 1959 übernahm er die Rolle des Dekants in dem Stück My Friend Judas von Andrew Sinclair. 1960 trat er am Strand-Theater als Brandy in Settled Out of Court von Henry Cecil auf. 1962 war er in der Rolle des Justice Worthy am Mermaid-Theater und am Herr Majesty's-Theater in dem Musical Lock Up Your Daughters von Lyne Erbart und Laurie Johnson zu sehen. Weitere Theaterrollen in späteren Jahren waren der F.A. Ambrose in dem Stück The Servants and the Snow von Iris Murdoch und der alte König Duncan. In Macbeth, ab den 1950er Jahren arbeitete Rees auch für den Film und für das Fernsehen. Rees wurde dabei hauptsächlich in prägnanten Nebenrollen eingesetzt, in denen er Charaktere und Typen zeichnete. Er verkörperte Gentlemen, Rechtsanwälte, Bürogehilfen, Gerichtsdiener, Untersuchungsrichter und Richter. Meisterhaft zeichnete er Ärzte, Kirchenmänner, Bestattungsunternehmer, Buchhalter, Coronas und Tycoons. Einmal übernahm er sogar die Rolle eines amerikanischen Zeitungsreporters. 1970 spielte er die Rolle des Speakers in dem Historienfilm Cromwell – Krieg dem König. 1978 verkörperte er in der Miniserie Holocaust die Geschichte der Familie Weiß den Berliner Dummpropst Bernhard Lichtenberg. Ebenfalls 1978 spielte er den Lord Chief Justice in der Sexkomödie Macht weiter, Emanuelle. Rees stand bis ins hohe Alter weiterhin in kleineren Rollen vor der Kamera. 1988 spielte er den Sir John in der Filmkomödie Ein Fisch namens Wander. 1993 war er kurz vor seinem Tode, der alte Major in der Filmkomödie und Ewig schleichen die Eben. Neben seiner Tätigkeit als Schauspieler war es auch als Theatermanager tätig. Er war Generalsekretär der Actors' Equity Association, Sekretär der Federation of Theatre Unions, Direktor des Old VEC Theatre, Schauspieldirektor am Arts Council of Great Britain, Verwaltungsleiter des Old VEC Theatre und Verwaltungsleiter des Arts Theatre. Von 1951 bis 1994 war er ihren Präsident des International Theatre Institute. 1961 heiratete er die Nachwuchsschauspielerin Madeleine Newbury. Rees war Vater von einem Sohn und einer Tochter. Filmografie 1956 You Can't Escape 1956 Der Beste Mann bei Militär 1958 Besuch bei M.R. Scruby 1959 Strictly Confidential 1959 The Price of Silence 1959 The Navy Luck 1960 The House in Marsheroth 1970 Cromwell Krieg dem König 1972 The Olincliss 1973 Coronation Street 1974 1974 Eine todsichere Sache 1976 Dr. Who 1978 Holocaust Die Geschichte der Familie Weiß 1978 Crossroads 1978 Mach weiter Emanuelle 1978 1980 Die Profis 1983 Ein ungleiches Paar 1988 Ein Fisch namens Wander 1992 Jeeves and Worcester Herr und Meister 1993 Und ewig schleichen die Erben Jahrzehrende Jahrzehrende 20 22 23 23 21 24